Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück, meine Freunde, mit dem guten Mando. Mando, das bin ich. Grüezi. Oder auch nicht, Freunde, je nachdem. Freunde, keine Freunde? Was ist denn diese? Also ich hab nen Bentley, was hast du? Nen Bentley. Nö. Jo. Ah, da fährt aber noch en Bentley. Wir haben sogar gleich Baujahr, Mando. Oh, das is aber toll. Oh, wow. Auf was hast denn du tuned? Street und. Hast du Rennreifen drauf? Na, ich wollt mehr Leistung. Okay, dann haben wir hübsch identisches Tuning. Hallo? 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 Bin da. Ja, fahr neben mich, hab noch Platz. Ja, ja. Hey. Wie der saugt. Was deit dun saugen? Jetzt der. Weiß ich nicht. Aber er saugt so. Oh, leck die KI. Oh, leck, oh, leck, oh, leck, oh, leck, oh, leck. Das war ein Ficker und spät bremst. Entschuldigung. Hallo, Mando. Hallo, Mando. Ja, ich bin wieder da. Schön. Schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst zu spät verbremst. Du hast da so einen. Ja. Is ja cool. Oh, leck. Oh. Sorry, Mando. Ja, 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 nee, is klar. Ich brems sechs dran, dass ich Kurven schon krieg. Mando, hallo, guten Tag. Ja, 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 mehr Schwung aus der Kurven. Oh! Nein! Dieser, da, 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 da! Dieser Mando. Ah, ich geb net noch. Oh Gott. Nein, Digga, das gibt's doch net! Du hast den perfekt. Ja, ich nemm die Kurven perfekt. Was treibt der? Er fährt mir wieder weg, ey. Das is, oh, so unglaublich, wie jetzt schmeckert das, wo der kommt. Extra früher bremst. Oh, du hast schon gar. Ja. Schau her. Nein! Ja! Ich wollt ihn net haben! Wir haben noch Vollgas Schleifverkehr, oder? Oh, voll! Ja, das is ein verflucht schnelles Rennen gewesen, du. Leck mir was. Also, das is schnell gegangen. Aber geschickt war's. Ja. So, jetzt kann man keine Schwierigkeit schon mal aufstellen. Jetzt gang's schon. Oh. Ja. Boah. Gar net leicht. Wheelspin! Na super. Ich net. Ich hab die legendären weißen Sportsocken. Typisch deutsch. Geil. Jetzt gehen mir nur noch die Schläpfer. Die guten Schläpfersäckel. Da bin ich dabei, da seh ich mich. Genau. Neue Anfänge, Copper Canyon, Sprint. Mando, was is das beste Verhütungsmittel? Weiße Säckel und Sandalen. Richtig. Und die musst du am besten bis unter das Knie aufziehen und eine kurze Hose an. Funktioniert zu 100 Prozent. So sicher is sonst keins. Ja, gewiss. Ja. Weil da brauchst du dich zu keiner zulegen damit. Weiß ich net. Ich hab noch bei keiner gelegen. Ach so, eh net, ja. Warum hab ich so einen Speed-Vorteil? Das is ja der Wahnsinn. Ich weiß net, du hast ja so einen Beschleunigungsvorteil. Dafür hast du gefühlt den Grip-Nachteil. Den hab ich schon. Ja, ich muss vorhin da bremsen wie du. Ah. Bei ihrem schreiend Reifen grad. Ey! Ja. Oh. Nein. Raucht aber ja wie, Ja, ja. Das is normal. Wie sonst was, Manuel. Wie sonst was. Sonst was? Sonst was? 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 Was sonst? Was sonst? Oh Gott, die geht net voll. Na. Oh, Baum! And his name is Baum Cena. Dü, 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 dü. Achtung, Brücke! Die haben gute Erinnerungen. Ja, ja, ich schon. Ja, hab mir eingefallen, aber die Folge ist nicht aufgezeichnet worden. Ach so. Die wurde ja dann später wegen diversen Problemen verworfen. Ja, en Checkpoint verpasst. Fuck. Na. Hab mer schon gedacht. Jo. Ach Mann, du. Jetzt fahr Ach, Checkpoint. Jetzt fahr ich wieder ganz alloa do mei Rennen. Ja, ich hab gar kein, ja, es hilft gar kein Challenge nicht. Ich kann aa nicht warten, weil dann verlor ich's muss. Nein, aber nicht. Ich hol jetzt da so viel auf, da wirst du jetzt grad schauen. Ich glaub nicht. Okay, so haut das bestimmt hin. Voll Band reingeschrieben. Ach so, ja, du hast noch einmal en Checkpoint verpasst. Nein. Meine richtige Masterclass kommt aber erst 4, wenn ich gegen die fahr. Ansonsten ist es nur. Ansonsten strengt er sich gar nicht an, gib's halt zu. Nicht so hundertprozentig, wie wenn ich gegen die fahr. Da bin ich aber stolz drauf, ne? Ja. Da brauch ich meine ganze Mando-typische Mandosierung. Ohne das Mando-Gen bist du nicht du. Na komm her. Komm her. So, Mando. Ja? Ich fahr rückwärts ins Ziel. Ja. Was machen Sie? An der Bande entlang schleifen. Okay, das ist toll. Und ins Ziel einfahren. Das war gut. Das war Rennen Nummer 2. Von zwei. Mit verpasstem Checkpointy. Der arme Checkpointy, der hat's irgendwie nicht geschafft. Rest in peace, Checkpointy. Jetzt schauen wir mal, was wir noch für Rewards kriegen da. Was kriegen wir denn? Maranello. Ja, bei mir läuft da wieder Zeit noch, weil ich weiß gar nicht, was bei KI noch in dem Ziel ist. Ja gut, derweil das noch läuft, bedanke mich bei euch schon mal fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci! Hosen geschissen und ciao. Und ciao. Ciao, Kakao. Kakao. Miau, miau, miau.